Die sauft immer noch an dem gleichen Becher. Hör doch mal uff. So viel kann in dem Becher gar net drin sei. Weevoo! Loink! Befürchte, die geht gleich schlofe dann, ha? Nach dem Essen. Moment, das is gleich der Kerl wieder wach. Das heißt, was lesen dut er? Sag mal, Kerl, das is ja net dei Bett, geh außer. Das is das Bett von deiner Tochter. Der spinnt doch, oder? Sparring mit jemandem. Das könne mer mache, gell? Mit Mikey wieder. Was hat denn der alles dabei? Das weglegen. Schöne Skulptur hab ich. Kann ich die her da? Net, gell? Schön. Warum net? Geht net. Gut, eben net. Mir wurscht. Wo is denn Herrin Eileen? Die schloft schun. Am Dachboden. Geil. Jetzt, Moment mal, ich kannt ja eigentlich, kannt ich mir eine Werkbank kaufe. Für den Kerl. Der hat mal wieder das Bedürfnis zu basteln. 1250. Das geht schon. Und zwar stell ich's da her. Geht das da her? Na gut. Stört ja keinen. Wir haben noch Platz. Aber früher oder später werd ich da oben wahrscheinlich an Hubertus sein Zimmer mache, ha? Weiß net. Der braucht ja irgendwann sein Zimmer. Oder er darf sich das Zimmer mit dem Kerl teilen. Mit dem Großvater. Geht genauso. Muss ich mal schauen. Pass auf, Kratzbedürfnis. Und die Gretel hat Hunger. Kerl, wart einmal. Logik lernen. Das kannt er mache, pass auf. Und zwar beim Schachspielen. Das is wenigstens net so laut. Der Chessmaster. Oh! Oh, ich hab das gleich schon. Zip, zip, boot. Jumbo! Die Jenny. Muss die arbeiten, ha? Sie hat heut frei, geil. Das heißt, sie kann trainieren. Für 30 Minuten. Ja, scheiße. Ich hab ja gar kein Radio und auch kein Fernseher. Aber ich kann zum Schwimmen schicken. Geht genauso schön. Da heißt, joggen oder schwimmen. Kann ich draußen auch machen. Die Gerüchteküche. Und ich soll schon wieder einen Alwi befragen. Na gut. Was ist denn das schon? Bin ich blöd? Was ist das? Ein Hirsch, schön. Der kommt ebenfalls aus den Bergen. Was ist da los? Der geheimnisvolle Berg. Da geht's wahrscheinlich net mit rechten Dingen zu. Wo springt der hin? In die Stadt, schön. Geht einkaufen. Bye bye, Hirsch. Ja, pass auf, wo war ich denn? Ich wollt eigentlich die Jenny zum Joggen schicken. Oder zum Schwimmen. Aber da besteht die Gefahr, dass sie wieder einen kennenlernt und mir fremdgeht. Das heißt, sie darf joggen. Ist gescheiter. Un zwoar du ich, also, die darf do mo joggen. Hier hin joggen. Das is beschäftigt. Un zwoar richtig Tempo. Pflanzen gießen, hammer net. Ein Wandtänzer. Den Wunsch kannt ich eigentlich erfüllen, oder? Ein Wandtänzer. Un zwoar is das e Spielzeug für die Katzen. Okay, sie is unterwegs. Un danach, pass auf, wenn sie wieder kimmt, kannst du jetzt joggen. Hin- und Rückweg, gell? Das is, glaub ich, e Zeit lang beschäftigt, ha? Ah ja, das dauert schun. Gottes Willen. Wahrscheinlich, wenn's dort is, is tot. So, guck mol, die Butlerin. Ach so, wollt schun sagen. Ich meent, die schloft grad. Mikey, er hat Hunger. Alter, was dran is? Gottes Willen. Der wollt doch eine Pizza bestellen, pass auf, das machen wir jetzt. Kriegt eine Pizza. Und zwar muss ich da die Dienste rufen. Lurkarunky. Ja, pass auf, Pizzaservice. Für 30 Simoleons. Jawohl, ich komm gleich. Nach Hinweisen suchen. Mach ma. Kann ich mal kurz um einen Rat bitten, ha? Farzi! Mini Boli Tanu. Jarius. Oh, sie rat em, wie er am besten aufs Klo gehen kann. Ohne dass er nebenbrunzt. Was ist denn mit meiner Pizza, ha? Kommt ja bald. Hab Hunger. Und sie hat soeben Level 4 erreicht bei der Athletik. Wie weit ist denn sie, ha? Geht das? Für 30 Minuten. Und wann ist das vorbei? Es wird schon werden. Da ist er schon. Kommt jetzt Fuß, ha? Der Autumn Cusack. Was macht er denn schon? Hotdogs, wo denn die her? Baby, bleib da mit meiner Pizza. Hol die. Shit, wie aufs Feld geht. Ja, du blöde Kuh, wo rennst du hin, ha? Und dafür möcht ich noch Trinkgeld. Ja, Baby, jetzt kommt die Schleicher. Pizza hab ich. Verschwind von meinem Grundstück. So kommen die Katzen. Und der Cole ist immer noch beschäftigt mit Schachspielen. Nicht einen Schachtisch. Brauchen wir nicht. Ein Teleskop möcht er. Das ist auch noch. Wobei, ein Teleskop war gar nicht so verkehrt. Moment. Ein Teleskop, bitteschön. Wo hab ich das? Was ist denn das? Ein tropischer Whirlpool. Oh, schön. Geil. Aber, wie viel kostet der? 12.000. Gott. Die flinke Stange. Was kann? Spaß. Die Stange bringt Spaß. Warum? Ich wollt eigentlich. Wo gibt's das, ha? Ein Teleskop. Scheiße. Ich mein da. Aber da is nix. Transport. Dachdekoration. Brauch ich eh nix. Oh Gott, ich find nicht mal ein Teleskop. Unterhaltung, ha? Aa nix. Da, mal schön. Da is doch. Sternenspielplatz, Teleskop. Nimm ich so. Für 600. Die steht da draußen hin, schön. Passt genau. Freie Bahn zu den Sternen. Im Moment stört's aa keinen. Ja gut, wie weit is denn die Jenny? Läuft immer noch. Oh, sie is fast unten. Schau dir diese faule Sau an. Sie fahrt zurück, ich mein, sie tut laufen. Scheinbar keine Lust mehr. Und die Carla, was tut denn die? Immer noch schlafen. Die is so müd gewesen. Angelfähigkeit verbessern. Ja, pass auf. Die kann angeln gehen, schön. Wir haben gleich nebenan einen Teich. Schön. Der Ri Hui Liang. Ein Tourist aus China. Kung-Fu-Großmeister. Und die Kleopatra is auch da. Geil. Ja, pass auf, die Carla geht fischen. Geht genau. Is nicht weit. Einfach über die Berge. Und der Carl hat eben Level 3 erreicht bei der Logik. Langsam wird er klüger. Das is wirklich nicht weit, schön. Kurzer Fußmarsch und schon is man drüben. Ja, was tut die Eileen, ha? Befragen, immer noch. Er liest. Sag mal, Mikey. Er befragt mal den Alvi. Wird Zeit. Die Jenny. Und die möchten alle Gartenarbeit. Ich hab keinen Garten mehr. Tut mir leid. Die Fische beißen nicht. Scheiße. Haben wir Pech gehabt. Das heißt, die Carla kann wieder heimgehen, wenn keine Fische beißen. Sie darf dafür das machen, schön. Teleskop schauen. Die Galaxie besuchen. Geil. Vielleicht fliegt ja mal der Gordon Shumway vorbei. Kann ja sein. Party. Hab keine Lust auf eine Party. Schon vergessen. Kwal, Ding is kaputt. Oder? Wo is dann kaputt gange? Blons, blons. Weiß net, irgendwas is kaputt. Aber was? Keine Ahnung. Oh, wib wab. Es war auf jeden Fall sie da. Herrin Eileen. Und ich glaub, ich muss mir noch Ding abholen, gell? Meine Belohnung. Vom Rathaus, oder? Doch net. Na, doch net. Aber ich mach eine Anklage. Wegen Rufmord. Immer gut. Geh du mal heim. Ja, von da spart dann schon. Verbesserungswürdig. Wer is denn das? Und scheinbar hat das net funktioniert, ha? Mit dem Trainieren. Weiß net. 30 Minuten. Hat nix gebracht. Vielleicht sollt ich mit der ins Krafttraining machen, also Ding. Vielleicht sollt ich mit der Jenny ins Ding fahren. Ins Studio. Haben wir sowas? Das is möglich. Oder vielleicht schwimmen lassen, ha? Geht doch genauso. Das is Krankenhaus, gell?